Ich hasse England. Im Vergleich zu Deutschland gibt es nichts zu tun. Es gibt zu langweilig. Aber Deutschland ist so vielfältig. Es gibt Rostock und Hamburg im Norden. Und im Süden gibt es München und Freiburg. Der Schwarzwald ist so nett. England, Eschland ist schrecklich. Was ist das? Fisch und Chips? Dann komm nach Deutschland. Wir haben lecker Essen. Sauerkraut, Brotwurst, Pretzel, Schnitzel, Stollen, Currywurst, Käse, Lebekuchen und Bier. Ach, wir haben keine Autobahnen hier. Geschwindigkeitbegentungen. Aber in Deutschland, die öffentlichen Verkehrsmittel sind toll. Und man kann fahren schnell, so wie man will. Oh, lernt Deutsch und komm nach Deutschland! Yes!